Hallo und herzlich willkommen auf Epic. Wir hoffen, dass ihr niemals in die Situation kommen müsst, um Leben zu retten. Aber wenn doch, habt ihr besser eine Traumabox in der Nähe. Und warum, das zeigen wir euch in diesem Video. Jeder kennt die typischen Verbandskästen, die an öffentlichen Plätzen hängen, die in Betrieben hängen, die auf einer Schießbahn hängen. Und die haben natürlich auch ihre Daseinsberechtigung. Der Rettungsdienst ist inzwischen dazu übergegangen, auch mit Tourniquets zu arbeiten, einfach um sich Zeit zu verschaffen. Ein Tourniquet ist in unserer Meinung nach kein Ersatz natürlich für eine Bandage, aber ein super Mittel, um sich Zeit zu kaufen, um eine Bandage anzulegen, dass der Patient nicht ausblutet in der Zwischenzeit oder einfach um sich Zeit zu kaufen. Das ist, glaube ich, die sinnvollste und einfachste Erklärung und gehört von daher auch in einen Verbandskasten. Ist in so einem Standardverbandskasten aber auch nicht vorgesehen. Hartmann hat das Problem erkannt und Hartmann hat ja auch eine Bandage entwickelt, die sehr cool ist. Die haben wir auch schon vorgestellt, auf den Messen auch gezeigt. Werden wir euch auch hier gleich nochmal demonstrieren. Und hat das Ganze vereint, hat gesagt, wir nehmen unsere Bandage, wir nehmen ein Tourniquet und packen das in eine wunderschöne Traumabox und ergänzen damit quasi einen Erste-Hilfe-Kasten. Ja? Das heißt, wenn ihr auf der Schießbahn zum Beispiel einen Erste-Hilfe-Kasten habt, kommt die Traumabox nebendran und dann muss ich nicht erst groß die Sachen aufpacken, reingucken, wo ist was, sondern ich gehe her und ziehe dann da meine Wirkungsmittel raus, die ich brauche als allererstes, um mir Zeit zu kaufen, um die schnellstmögliche Versorgung zu gewährleisten und arbeite damit. Gucken wir es uns einmal an, was kommt mit der Blutstopp-Traumabox von Hartmann. Einmal natürlich die Box. Das ist ein Aluminiumgehäuse, auch in Signalfarben. Das heißt, man erkennt auf jeden Fall auch sofort und einfach, um was es sich hierbei handelt. Im Inneren befindet sich dann der eigentliche Einschub. Der ist natürlich auch nachkaufbar. Also das heißt, wenn ihr die Box mit dem Inhalt einmal gekauft habt und musstet den Inhalt verwenden oder die Haltbarkeit ist überschritten, die gesetzliche vorgeschriebene Haltbarkeit und ihr müsst es ersetzen, dann könnt ihr hier dieses Set einmal nachkaufen. In dem Set befindet sich einmal natürlich der Aufdruck, wo ihr genau auch nochmal die Anleitung habt. Falls man im Stress vergisst, wie das Ganze funktioniert, habt ihr das hier nochmal aufgedruckt. Habt ihr auf der einen Seite dann die Bandage und auf der anderen Seite das Tourniquet. Zusätzlich ist auf jeder Seite nochmal ein Pack mit 2 Handschuhen untergebracht. Die sind auch so gepackt, dass man die sehr schnell greifen kann und rauspacken kann. Damit ihr nicht im Zweifelsfall auf der einen Seite das Tourniquet nehmen müsst und die andere Seite dann nur wegen den Handschuhen aufreißen, habt ihr das auf jeder Seite drin. Und natürlich, weil jeder weiß es, der schon mal mit Gummihandschuhen gearbeitet hat, im Stress reißt er vielleicht auch mal. Dann ist es immer gut, wenn man noch mal ein zweites Paar zur Hand hat. Die Traumabox wird mit einem SAM XT Tourniquet geliefert. Das ist quasi, wir hatten, glaube ich, auch schon mal so einen Tourniquet-Vergleich, oder der Matthias hat das meines Wissens schon mal gemacht. Gibt ja verschiedene Varianten. Das Cat Tourniquet ist eines der bekanntesten und beliebtesten auf dem Markt. Das SAM XT ist unserer Meinung nach aber gerade auch für denjenigen, der das nicht häufig anwendet, nochmal einfacher zu bedienen, weil es eine Ratschenfunktion hat, zeigen wir euch gleich. Und es hat einen Knebel aus Metall, was natürlich dann auch gerade hier in dieser Kombination weniger anfällig für Temperaturen ist wie ein Plastikknebel wie beim Cat Tourniquet. Für den Kasten selbst habt ihr auch Montagematerial mit dabei und auch da ist nicht gespart worden. Ihr habt nämlich nicht so, wie man das so bei den typischen an die Wand Schraubschränken von Ikea kennt, ja, nur einen Satz Schrauben und Dübel dabei, sondern ihr habt hier auch nochmal die Möglichkeit, falls ihr nicht schrauben und dübeln könnt, das Ganze zu kleben, wenn ihr eine glatte Oberfläche habt. Die Anleitung dazu ist natürlich auch dabei, Deutsch und Englisch. Und dann habt ihr hier von 3M Klebeflächen, einmal was zum Reinigen und ein Primer, um das zu aktivieren. Also das ist nicht einfach nur simples zweiseitiges Klebeband, sondern das ist tatsächlich was ähnlich funktioniert wie die Tesa Power Strips, nur 3M unserer Meinung nach deutlich besser als das Tesa-Zeug. Ja, also das habt ihr auch mit dabei, um das Ganze dann auch entsprechend an den Wänden montieren zu können. Die Traumabox funktioniert dann so, ich zeige das jetzt mal ausgepackt, damit ihr das auch wirklich gut erkennen könnt. Ihr habt hier im unteren Bereich einen großen Griff zum Rausziehen.
damit das dann auch schnell zur Hand ist. Und im oberen Bereich, und das ist auch wirklich gut versteckt, da muss man genau hinschauen, da ist eine kleine Lasche hier eingelassen, eine Sollbruchstelle quasi, um das Ganze hier oben einzuhängen an dem Haken. Das mache ich jetzt einmal kurz für euch. Nummer 1 und Nummer 2. Und dann ist das Ganze so vorbereitet. So wird es auch erst an die Wand geschraubt. Das heißt, ihr schraubt es an die Wand, hängt dann das Ganze hier ein. Und dann, wenn es eingehängt ist, braucht ihr nichts weiter zu tun, als die Aluminiumhülle hier drüber zu schieben. Und dann wäre das Ganze auch schon einsatzbereit. So. Man muss immer gucken, dass man nicht das Aluminium zusammendrückt, sonst hat man da ein Problem beim Zusammenbau. Da hat der Martin nämlich schon das ein oder andere Mal hier versagt. So, jetzt habe ich es aber. Dann ist hier eine Plastikklappe. Das heißt, die ist hier verschlossen. Ich muss hier noch einhaken, Sekunde, damit es auch richtig zu ist. Hier am oberen Ende ist nämlich dann nochmal so ein Klickverschluss, damit es auch nicht versehentlich mit herausgezogen wird. Und dann habt ihr hier das Ganze auch sauber verschlossen. Um das schnell aufzukriegen, greift ihr einfach hier neben rein. Da sind 2 Öffnungen, die sind auch farblich markiert. Und damit kann ich das anziehen. Und dann brauche ich hier nur dran zu ziehen und kann dann damit meinen Inhalt herausziehen. Das ist dann zum Aufhalten, kann ich hier auseinanderreißen. Ich kann das sogar auch schon vorbereiten, weil hier, das kann ich mir auch vorstellen, dass es unter Stress vielleicht dem einen oder anderen schwerfällt mit der Fingerfertigkeit, weil hier quasi ein Trägermaterial und das gelbe Material auseinandergezogen werden müssen, um den Inhalt zu öffnen. Das kann ich aber auch schon hier ein Stück weit aufpielen und so reinhängen. Also so würde ich das machen, wenn ich die Box irgendwo aufhänge. Einfach damit ich diesen Schritt hier mit dem Aufpielen nicht noch zusätzlich habe, wenn ich denn eh schon unter Stress bin. Und dann kann ich es genauso gut rausziehen. Dann brauche ich es nur noch aufklappen, dann ist das schon halb offen. Dann brauche ich es hier nur noch auseinanderzuziehen. Und dann habe ich mein Tourniquet zur Hand. Natürlich beim Tourniquet auch noch mit dabei, ganz wichtig, ein Stift zum Beschriften für hier den Zeitstempel, wann das Tourniquet angelegt worden ist. Okay, dann schauen wir uns das Ganze mal in der Anwendung an. Für alle, die das Video mit dem SAM XT Tourniquet nicht gesehen haben, einmal kurz für euch die Anwendung. Das ist wie beim herkömmlichen Tourniquet auch in der Schlaufe gelegt. Könnt ihr dann, wenn es zum Beispiel im Arm ist, einfach durchführen. Wenn es das nicht ermöglicht ist, dann müsst ihr es natürlich einmal ausfädeln. Das funktioniert aber dann genauso auch wie beim Cat Tourniquet zum Beispiel. Legt das dann um die Gliedmaße, die abgebunden werden soll. Und dann braucht ihr im Vergleich zu einem Cat Tourniquet, wo ich dann mit einem Klett fester anziehen muss, hier nur so weit zu ziehen, bis ihr das Klicken hört, weil hier hat man dann einen Ratschenverschluss, der einrastet. Und dadurch ist es dann schon fest in der Fixierung und bleibt auch so. Das überschüssige Gurtmaterial kann natürlich noch oder sollte auch, damit es nicht rumhängt, mit dem Klett hier einmal fixiert werden. Und dann könnt ihr hier anfangen mit dem Knebel zu kurbeln. Wenn ihr fertig seid, Knebel einhängen, Zeitstempel drüber und fertig. Ja. Das ist eine sehr coole Sache für die Mehrfachverwendung, wenn ihr mit dem Tourniquet trainieren wollt. Geht auch das noch weiterhin. Ihr müsst dann nur hier den Verschluss einmal resetten. Dazu ist hier eine kleine Nase, die zieht ihr einmal nach oben und dadurch verschwinden die Pins dann wieder, die sich hier einrasten. Ich zeige das nochmal so am Mann. In der Hand, dass man das einfach nochmal sieht mit dem Klickverschluss. Ich glaube, da brauche ich schon irgendwas, was reinkommt, sonst ist es zu wenig. So. Und dann macht es Klick und dann rasten hier die beiden Nasen ein. So. Das ist also wirklich auch ein sehr cooles Tourniquet, unserer Meinung nach, und definitiv eine gute Sache. Dann gucken wir uns die Traumabandage an. Die ist im Vergleich, wo wir es das erste Mal vorgestellt haben, nochmal deutlich kleiner. Also aktuell unserer Meinung nach auch so mit die kleinste Bandage im 10 cm Format, die am Markt erhältlich ist. Also gerade wenn ich jetzt mit dem Konkurrenzprodukt Israeli vergleichen würde, ist die nochmal deutlich kleiner. Hat hier auch eine Vorbereitung schon zum Aufreißen. Das geht relativ einfach. Und von der Anwendung her ist auch schon alles so vorbereitet, dass da auch wirklich jemand mit umgehen kann wie ich, der eher ein Dau ist. Ja? Ihr habt quasi hier euren Bereich mit der Wundauflage. Die legt ihr auf, haltet das dann einmal kurz fest.
geht hier mit der Bandage drumherum und die ist auch so, dass die immer noch mal hier mit einer Naht gesichert ist. Das heißt, wenn sie euch mal runterfällt, rollt sie sich nicht von alleine ab, sondern sie rollt immer nur bis zur nächsten Stelle und lässt sich aber dann auch ganz einfach aufbrechen, indem man minimal Kraft aufwendet. Gehe dann hier einmal drüber. Hier kommt schon die nächste Abnaht. Dann habe ich hier die Platte von Hartmann, die patentierte. Gehe hier einmal in den Haken, ziehe das Ganze fest, gehe wieder zurück und mache dasselbe dann nochmal von der anderen Seite und ziehe das dann fest. Und dadurch habe ich beidseitig die Platte flächig auf die Wunde gedrückt. Und jetzt brauche ich eigentlich nichts weiter tun, als noch den Rest vom Material abwickeln. Zack, zack. Und am Ende kommt dann hier nochmal eine Hakenlösung. Die kann ich entweder nur auf einer Seite einhängen oder natürlich besser auf beiden Seiten. Und damit ist der Verband fest und sitzt. Also unserer Meinung nach tatsächlich eine sehr, sehr gute Bandage, die in keinem Erste-Hilfe-Set fehlen sollte. Wenn ihr schon nicht die Traumabox nutzen wollt, dann packt das auf jeden Fall noch hier mit rein anstelle von den normalen Mullbinden, die da drin sind. Dann seid ihr auf jeden Fall gut aufgestellt. Ja, wir finden, die Traumabox ist eine super coole Sache als Ergänzung, gerade auch für Schießstätten oder für öffentliche Bereiche, wo eine potenzielle Gefahr auch ist für Verletzungen, wo man schnell und viel Blut verliert, also alles, was darüber hinausgeht. Man ist ja auch inzwischen dazu übergegangen, gerade in Betrieben neben einem Verbandskasten auch einen Defibrillator hinzupacken, einfach nochmal, um das abzudecken. Und da ist unserer Meinung nach auch genau sowas ganz wichtig. Und die Zeiten werden ja auch nicht sicherer. Von daher ist die Traumabox auf jeden Fall nochmal eine super Ergänzung in diese Richtung. Eine kleine Ergänzung noch von der Firma Hartmann. Die sind gerade in der Upgrade-Entwicklung. Das heißt, ihr könnt sie wahrscheinlich, wenn ihr sie irgendwo aktuell online kauft, dann steht noch Blutstopp Traumabox drauf. Das wird jetzt aber geändert für die aktuellsten Versionen. Also in ein paar Wochen ist dann hier das Ganze international aufgedruckt. Das heißt, es steht dann hier Bloodstop Traumabox drauf. Und das ist eigentlich alles, was sich ändert. Die Unterlagen, die aktuell schon verbaut sind oder verwendet werden, sind schon zweisprachig. Aber da Englisch international ist, ist es, denke ich, auch hier der sinnvollere Weg, das da mit drauf zu packen. Oben übrigens auch nochmal Blutstopp als Symbolik erklärt. Ich denke, das wird jeder verstehen. Kommen wir zum Fazit der Blutstopp-Traumabox von Hartmann. Wir finden das eine sehr, sehr coole Sache, sollte nirgendwo fehlen. Und wir würden uns natürlich auch gerne mal darüber freuen, zu hören, was ihr davon haltet oder wie ihr sie findet. Dann schreibt uns das gerne mal in die Kommentare. Die Blutstopp-Traumabox von Hartmann und natürlich auch die Hartmann-Bandage bekommt ihr überall dort, wo man Produkte von Hartmann kaufen kann. Wir blenden euch hier unten mal den Link zum Hersteller ein. Wie immer an dieser Stelle, liken, Abo, Glocke klicken, bleibt gesund, bleibt unverletzt. Bis dann, macht's gut. Bye, bye.